Und es wird dunkel, gell? Ich bin im Dunkeln unterwegs. Also glei. Gibt's Hirsche? Und Kräuter, Moment. Musst di gedulden. Das is mit mir schwierig. Und da drüben haben wir noch Dinger. Scavenger. Na gut, beobachten. Mach mir nicht die Finger dreckig. Schieß drauf, Kumpel. Ja, was? Ich weiß nicht. Ich komm von hinten. Oh Gott, mir hilft er schon. So, das wäre erledigt. Geh mal weg. Brauch das Fleisch. Was noch? Und der da oben. So, ich werd einmal in den Norden weiterlaufen, gell? Ich hab gesagt, Norden. Dann wird es schon schlimmer. Was gibt's da oben? Oh Gott, ich lass mich ablenken. Da gibt's ja Kisten. Keine Kiste. Da war Hirsche. Das war Abkürzung. Oh, schön, wie viele Hirsche. Gottes Willen. Ganzes Rudel. Und da unten leuchtet was. Ist das die Höhle, ha? Schön. Sirus, ist das die Höhle? Das ist die Räuberhöhle? Na, das ist nicht die Räuberhöhle, schön. Das ist die Höhle von Reddock. Wo ich mal rausgekommen bin. Da geht nach Reddock, wenn ich einerenn. Norden, das heißt, ich muss da weiter. Normal. Eine Schaufel, nehmen wir mit. Eine Laute. Eine Säge. Silberpokal, ui, was liegt rum? Zumindest ein bissel Beute, gell? Dann war das wenigstens nicht umsonst. Wo sollen denn da Banditen sein, ha? Er redt von einer Höhle. Ich tu da grad einen Berg erklimmen. Na gut, wenigstens gibt's Kräuter, gell? So, was steht da drauf? Kaptun. Ja gut, das weiß ich. Was ist das da hinten? Auf jeden Fall ist da eine Fliege. Die Fliege. So, das wäre erledigt. Jetzt glaub ich, sind wir da, wo vorher die Orks waren, oder? Da weit unten. Was ist das da schön? Da ist der Steinkreis, die Orks waren, weiß nicht, weiter da hinten, oder? In der Gegend. Ich hab gesagt, Küstenregion. Da ist aber keine Küste mehr, Kumpel. Geht nach Vengard. Was ist das da? Was, ein Nashorn? Warum ist da ein Nashorn? Spinnt der? Schön, ein Nashorn. Bei Gottig. Warum rennt da en Nashorn rum? Das passt doch gar net nenn. Aber ich glaub, mit dem leg ich mich net an. Das macht aus mir Kleinholz. Was sind die für Schilder? Hey, wer ist das schon? Iuma. Wer ist das da? Da geht nach Ardea. Montera. Scheiße. Aber keine Banditen. Ist der nett? Sucht der Ärger? Dir werd ich's zeigen. Gut, leg net. Was will der von mir? Bleib stehen. Kumpel, schieß. Moment, komm schon. Leg das. Zwoates geht das. Scheiße, nicht mal Gold dabei. Tu die Finger weg vom Gold, gell? Die Waffe nehme ich mal lieber mit. Und der lebt noch. Moment, gleich nimmer. Mach ich das? Geh mal weg da. Wie hab ich das angestellt? Dem hast du's gezeigt! Gut, hat hinter sich. Der belästigt keine Touristen mehr. Was hat der da? Hocker. Der hat da rumgesessen, schön. Mein Pfeil. Banditen im Norden. Eine gute Frage. Ich seh ein Nashorn und keine Banditen. Banditenchef namens Ortega. Wo soll der sein? Oh Gott, e Wildsau. Bin versteckt. Moment, komm schon. Hilf da. Ein Mistvieh weniger. Das zwoate, das geht ja schöner. Gibt ein bissel Fleisch. Die Banditen im Norden. Aber wo? Da ist ein Haus schön. Eine Ruine. Oh Gott, Goblins. Was ein Schrott. Was ist das da? Kein Goblin. Genauso grün. Kumpel, hau zu. So, das wäre erledigt. 300 Erfahrung. Stachelkeule, ui. Ein Schrott. Gibt's von denen noch mehr? Mal schauen. Tatsächlich, schön. Die wohnen da, oder wie? Ein Wolf. Norden. Wo sollen die Banditen sein? Der führt mich doch an der Nasen rum. Gibt's meilenweit keine Banditen. Da hinten geht's uff. Muss mal auf meine Karten schauen. Ich kenn mich nimmer aus. Bin da irgendwo. Jetzt, wenn ich da hinten uffrenn. Ob da wo e Höhle is? Weiß net. Mag's bezweifeln. Dann Wölfe. Ich glaab, ich geh lieber zu die annern. Do Waldbeeren. Und Heiwurzeln. Ja, pass auf, Sirus. Gibt's gleich Ärger. Jetzt mache ma eh den do. Noch nix gesehen. Aber der hat gesessen. Kemmen zwei. Eine Eidechse. Geh zu der Eidechse. Die is net so böse. Der is so böse, schön. Die hab ich gar nix do. Geh weg. Scheiße. Schade drum. Ich fürchte, der wird hart im Nahkampf, ha? Der hält bestimmt einiges aus. Ich halt mich gut. Moment noch. Geht nimmer. Lieg ich schon. Schon wieder. Scheiße, er bringt mich um. Muss weg. Und was is mit Sirus? Der kämpft da jetzt weiter, oder wie? Der arme Hund. Moment, Kumpel. Oh Gott, net mal Zeit zum Brotzeit mache. Ich bring den gleich zum Nashorn. Kann er sich mit dem aber ärgern. Moment einmal. Aber ich hätt ihn gleich, gell? Was sagt er denn zu Feuerpfeilen? Vielleicht gefallen ihm die besser. Und Sirus? Seh ich nimmer. Brenn schon mal. Und ich lieg, scheiße. Scheiße, paar Schluck noch, oder? Aber ich glaub, für mich bin ich tot. Ja, dieses Kampfsystem, ich hab's noch nicht raus. War mir ehrlich gesagt bei Gothic 2 lieber. Ich spring wieder runner. In Sicherheit. Wir haben noch einen zweiten. Ja, der heilt sich wieder, gell, hab ich gesehen. Scheiße. Die Typen können sich heilen. Warum? Da is er schon. Kumpel, hau ab, geh mit. Ich geh jetzt. Is mir zu blöd mit denen. Ich geh da außen rundum. Oh, scheiße, schön. Jetzt renn ich am Nashorn vorbei. Oh Gott, ein Nashorn.